So, herzlich willkommen zurück zum Let's Play Fallout New Vegas. Wir sind hier wieder in der Tankstelle drin. Hier ist der Ringo. Also, wie sieht's aus? Stimmt, wir müssen hier noch Oh, mit der Sunny reden. Dafür gehen wir mal in Prospector Saloon. So, jetzt schneller laden. Mach schon. So. Und es leckt. Super. Aber das soll uns nicht davon abhalten, mit der Sunny zu reden. Ja, es leckt. Sie sollte eigentlich da drinnen sein. Ja, genau da vorne. Hallo, bleiben Sie noch länger in Good Springs? Ich werde Ringo gegen die Pulverbande unterstützen. Könnte Ihre Hilfe gebrauchen. Sagen Sie nichts weiter. Ich bin dabei. Gut, das war ja einfach. Joe Cobb will uns in Ruhe lassen, wenn wir ihm Ringo übergeben. Aber ich kenne Kerle wie ihn. Früher oder später greifen sie doch die Stadt an. Allerdings sind Sie, ich und Ringo nicht wirklich eine ernstzunehmende Truppe. Eine Menge Leute hier bewundern Trudy. Wenn Sie Trudy überreden könnten, bei uns mitzumachen, würde das vielleicht ein paar der Leute hier auf unsere Seite bringen. Ich weiß, dass Easy Pete Dynamit rumliegen hat. Und Chet hat gerade Lederrüstungen reinbekommen, die wir leihen könnten. Reden Sie mit ihnen. Und die Chancen stehen gut, dass wir einige Löcher davontragen. Wäre also nicht schlecht, wenn Doc Mitchell ein paar Stimpaks springen ließe. Irgendeine. Ja, Man wird wohl mit Engelszungen reden müssen. Okay. Trudy muss überzeugt werden, dass wir einen guten Plan haben, wie wir den Kampf gewinnen. Wäre Chat Ich gewillt? glaube nicht, dass Punkt, Geben Punkt, Punkt. zu Chets aktivem Wortschatz gehört. Selbst wenn die Stadt auf dem Spiel steht, wird er noch feilschen wollen. Wie bekomme ich an Easy Pete's Dynamit? Easy Pete passt gut auf sein Dynamit auf. Sie müssen ihm beweisen, dass Sie etwas von Sprengstoffen verstehen, damit er welches rausrückt. Okay. Nehmen Sie einfach die Straße im Südwesten, bis Sie auf den Freeway treffen. Prim ist die Stadt mit der Achterbahn direkt südlich. Kaum zu verfehlen. RNK-Patrouillen halten den Highway zwar ziemlich sauber, aber halten Sie lieber Ihre Waffe griffbereit. Man weiß ja nie, wen oder was man so trifft. Abseits der Straße werden Sie schnell auf angriffslustige Tiere treffen. Ich würde Ihnen raten, möglichst auf dem Highway zu bleiben. Ich bin momentan knapp Nein, bei nicht in Kornkokel. Good Springs. Wenn Sie auf altes Zeug scharf sind, gibt es hier jedoch das Schulgebäude. Wenn Sie es mal versuchen wollen, nehmen Sie die hier. Ein Magazin über Dietrichte. Wenn das Schloss zu viel für Sie ist, dann hilft es vielleicht, wenn Sie mal das Magazin durchlesen. Und die Haarklammern? Die brauchen Sie, um das Schloss zu knacken. Aber seien Sie vorsichtig. Zu viel Druck und sie bricht ab. Okay, ich schaue mir diesen Safe mal an, wenn ich dazu komme. Ich helfe immer gern, wenn jemand mal Pech hat. Sprechen. Ja, das. Sicher. Was möchten Sie denn wissen? Oh Gott. Welche Städte? Südöstlich von hier ist Kartenmarkierung. Prim. Kann man kaum Genau, das verfehlen, hab ich weil auch. sie eine Achterbahn mitten in der Stadt haben. Wenn man der Straße nach Norden folgt, kommt man nach Sloan und Quarry Junction. Die bauen da Fels oder so ab, haben aber wohl in letzter Zeit Ärger. Da würde ich nicht lang gehen, wenn ich an ihrer Stelle wäre. Gibt da ein paar Viecher, die es nicht mögen, wenn man auf sie schießt. Ja. Wenn Sie noch was wissen wollen, dann fragen Sie ruhig. So, das war alles Ich werde gewesen. warten. Wo ist. Nein, mit dem Hund wollen wir nicht reden. Und wir hier mit der Trudy reden. Sie wollen es also mit Joe Cobbs 50 Bande okay. aufnehmen. Sehr riskant. Aber Sie müssen wohl tun, was Sie für richtig halten. Also Sprache sollte ich da. Passen Hoffentlich können wir ein bisschen leveln. Ja, wir können leveln. So, Sprache. Brauchen wir 25, glaube ich. So, Feilschen nehmen wir eins mehr. Und bei Sprengstoff. Das. Feilschen. Jetzt haben wir noch eine Fertigkeit, zwei Fertigkeitspunkte. Ein Dietrich. Dann eins weniger, so 20 Dietrich. Das und da. Nein, intensives Training. Fertig. Und hier nehmen wir jetzt Charisma, oder? Doch, wir nehmen Charisma. So, und jetzt reden wir wieder mit ihr. Trockene Kehle? Und Das kann jetzt ich. können wir Sprache anwenden. Ich hatte vor, das auszusitzen. Aber irgendwie muss man sie einfach mögen. Ich bin dabei. Ich werde mal mit ein paar anderen Leuten reden und schauen, ob ich vielleicht noch Mitglieder für diese Miliz gewinnen kann, die sie zusammenstellen. Okay. Es hat zwar jeder eine Schusswaffe, aber ein wenig mehr Ausrüstung wäre nicht schlecht. Im Gemischtwarenladen finden wir wohl, was wir brauchen. Okay, die haben wir jetzt auch auf unserer Seite. Passen Sie auf da draußen. Ja, werde ich machen. Jetzt gehen wir da wieder raus. Oh, da ist der Easy Pete gerade. Da können wir auch gerade fragen. Howdy zurück. Ich höre, Sie haben Dynamit. Das würde uns helfen, die Purzelbanditen zu besiegen. Zu gefährlich. Zu gefährlich. Wenn ich das einem von euch gebe, sprengt ihr euch alle in die Luft. Das Zeug bleibt besser, wo es ist. Sicher ist sicher. Sprengstoff 25. Genau, das habe ich. Aha. Na, Sie werden schon wissen, was Sie tun. Ich buddel's aus und mach's fertig. Sie kriegen es, wenn der Kampf beginnt. Das ist hilfreich. Willkommen. Willkommen. Auf Wiedersehen. Yep. Yep. So, jetzt gehen wir mal zum Chat. Der ist da im Gemischtwarenladen. General Store. Mit dem haben wir, glaube ich, noch nicht geredet. Dem Let's Play. Da vorne ist er. Der Chat. Ach, Sie sind's. Doc Mitchell hat Sie wieder zusammengeflickt, richtig? Ja, er hat mich Hätte wieder nicht gedacht, dass Sie sein zusammengeflickt. Haus je wieder verlassen. Ich habe jede Menge Vorräte zu verkaufen. Auch Waffenmodifikationen und Spezialmunition. Da ist jeder Kronkorken gut angelegt, wenn Sie mich fragen. Ja. Wenn Sie etwas knapp bei Kasse Du noch sind, eine kann ich Schnurre. außerdem Überschussmunition anbieten. Nichts Großartiges, aber für den Preis ganz in Ordnung. Ich werde jetzt da das von. Ach komm, wir Der fangen jetzt mal Anführer so. war ein New Vegas-Typ, ein richtiger Stadtkerl. Er hatte einige Großkane im Schlepptau, Leibwächter vermutlich. Da sie Gegner der RNK sind, bleiben die Großkane üblicherweise in ihrem eigenen Territorium, oben im Nordwesten. Ich brauche Vorräte, um gegen die Pulverbanditen zu kämpfen. Moment mal, ich war nie dafür, es mit den Pulverbanditen aufzunehmen. Sie sprechen hier von einer Investition in Höhe von 1000 Kronkorken. Das kann der schon geben. Na gut, Sie haben mich überzeugt. Ich kann einige Leute mit Lederrüstung und extra Munition ausstatten. Ich hoffe sehr, dass sich das lohnt. Das wird Und sich. ich werde währenddessen den Laden bewachen. Mein Geschäft muss für mich Priorität haben, wie Sie sicher verstehen. So, auf Immer mit der Wiedersehen. Ruhe. Jetzt müssen wir noch den Doc Mitchell überreden. Das haben wir noch nie geschafft. Weil ich nicht weiss, wie es geht. Und dann könnten wir da in die Schule gehen. Und noch den Safe da aufknacken. Wo bist du, Doc Mitchell? Da ist er nicht. Da ist er auch nicht. Da nicht. Nein, Küche auch nicht. Ah, da ist er ja. Willkommen Sprechen. zurück. Hatte nicht so schnell mit einem Wiedersehen gerechnet. Was kann ich für Sie tun? So. Überall, wo ich hinkomme, scheint es das Gleiche zu sein. Die Leute können einander einfach nicht in Ruhe lassen. Mit meinem kaputten Bein bin ich im Kampf nicht besonders nützlich. Und meine Vorräte sind mager. Aber ich gebe Ihnen, was ich entbehren kann. Danke. Komm, wir wollen jetzt wissen. Wir wollen jetzt ein bisschen mehr wissen über Doc Mitchell. Wie schon gesagt, stamme ich aus Anna Wald. Danach war ich eine Zeit lang reisender Arzt. Schien damals eine gute Idee zu sein. Die meisten Leute hier draußen sind nicht sehr gebildet und Leute mit medizinischen Kenntnissen sind selten. Mit meinem Wissen konnte ich vielen Leuten helfen. Und das war für mich in Ordnung. Schließlich ging ich wieder zurück und heiratete meine Jugendliebe. Und das war das Ende meiner Reisejahre. Vermisse diese Zeit absolut nicht. Okay. Nun, das sind wir doch alle, oder? Das war vor langer Zeit. Ich denke nicht mehr viel darüber nach. Dann gehen wir jetzt mal. Schön vorsichtig jetzt. Genau. So. Raus aus dem Haus. Jetzt sofort. Zur Tankstelle. Poseidon Energy. Ja. Also, wie sieht's aus? Wird Sunny uns helfen? Sunny ist dabei. Gut, dann können wir wohl los. Außer Ihnen fällt noch was ein, das Sie machen könnten. Packen wir Sunny. Gut, ich bin bereit. Hoffe ich zumindest. Wird Zeit loszulegen. Die Pulverbanditen sind zum Spielen vorbeigekommen. Wie viele sind es? Mindestens sechs mit Joe Cobb. Sehen ziemlich hart aus. Dann mal los. Oh, Easy Pete kam mit dem Dynamit vorbei. Hier ist Ihr Anteil. Hoffentlich jage ich mich nicht selbst in die Luft. Ich lege mich beim So Laden auf lustig. die Lauer. Hoffentlich schafft es die Bande gar nicht so weit. Hoffentlich spreng ich mich nicht selber in die Luft. Oh, so ein Humor. Durchgeladen haben wir. Ja. Jetzt werde ich kurz schauen. Wegen dem Dynamit. Waffen, Dynamit. Ups. So, also, den Kampf machen wir dann jetzt erst in der nächsten Folge. Ich sage jetzt mal Tschüss.